müsste, glaube ich, noch genau bei Sichter sein, war so ein kleiner. Der kriegt Wetterung 505 wollte der haben. Haben wir das schon wieder? Die Nachricht hat ein bisschen was ausgefahren. Dann. Fragt ihn nochmal. Der hatte Wetterung 505 erzählt, aber wenn er da hinten steht, dann fragt ihn lieber nochmal. Jo.
250 können Sie auch gerne runterkommen. Mindestens 2. Oh ja, der eine sitzt in der Süd, der weiß ja auch Bescheid. Ja, für einen hatte ich jetzt erstmal noch, wir müssen jetzt erstmal alles vorbereiten hier. Aber es wäre schön, wenn es dann weg wäre, wenn er hier runterkommt. Mit dem, was ich machen lässt.
hier Wunschi. Tolle glücklich heute, ja. Also für heute auch keine Löcher fehlen. Glatt alles. Da kannst du davon ausgehen. Also dann wünsche ich dir viel Erfolg heute, viel Spaß. Danke, danke, den werde ich haben. Brian, kannst du mich hören?
22. 1622. So, Ile Sebastian 016 auf, dann lade ich uns schon mal vor. Soll ich dem Land? Ja genau, kommt gleich runter, einmal 016 das Wegebahn, vorgezogen und hab's vor Achtung. Verstanden. Ja. Oder den ganzen Tag, also ich sag mal, jetzt kann ich noch laden, solange wieder Pech auch nicht läuft, aber nachher wird's dann eng. Ja, das ist klar da oben, alles gut. Aber solange Zeit ist, muss ich ja nicht für den LKW runterjuckeln.
22 ist eh keine Auffahrt, da kann man nur vorkippen. Ah, das ist mir auch noch, aber ich sollte es nochmal erwähnen. Alles klar. Ich finde, dass noch keiner das hochsitzt. Kommt die erst zu mir nach Südjurs. Frau Fischer? Kommt der zu mir nach Süd mit 22 auf 25? Und der Brian hat gesagt, er hat uns noch eine zu liegen. Okay, weil ihr gerade einmal in meine Richtung kommt.